Hallo, liebe Freunde, ich bin Zahnsei, der Zahnmeister. Heute bin ich in meiner geheimen Hauptzentrale und beobachte die Kariesmonster Karl und Carla. Direkt hier, auf meinem Bildschirm. Oh nein! Was sehe ich hier? Oh nein! Carla und Karl, sie planen, die Zähne der Kinder anzugreifen. Carla, ist das nicht ein wunderbarer Tag in dieser leckeren Früchteschale? Ja, Karl, die Früchte sind so süß und saftig. Hier könnten wir ewig bleiben. Und das Beste ist, wenn die Kinder die Früchte essen, können wir direkt zu ihren Zähnen gelangen. Genau, dann können wir uns richtig austoben und die Zähne angreifen. Schaut mal, das sind Karl und Carla. Diese zwei Kariesmonster lieben es, in süßen Früchten zu wohnen und unsere Zähne anzugreifen. Aber wisst ihr was? Wir können sie aufhalten und mit der richtigen Technik sogar vertreiben. Wir brauchen dazu nur eine bombastische, magische Zauberzahnbürste und etwas Verteidigungszahnpasta. Und so werden wir Karl und Carla ganz bestimmt los. Also kommt mit, auf geht's! Huch, wer bist du denn? Ich bin Zahnsei, der Zahnmeister. Und euch beiden werde ich zeigen, dass ihr in diesen leckeren Früchten nichts zu suchen habt. Du kannst uns nicht aufhalten. Hahaha. Hahaha. Oh, ho, doch, das kann ich. Mit kleinen Kreisen, vorne und hinten, und kleinen Kreisen, oben und unten. Und nochmal, kleinen Kreisen, vorne und hinten, und kleinen Kreisen oben und unten. Ha, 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 ha. Genau so vertreiben wir alle nervigen Kariesmonster. Oh nein, Zahnsei ist zu stark. Wir müssen uns verstecken. Schnell, in den Schokoladenkuchen. Aber ich hasse es dort. Es ist so klebrig und dunkel. Ujui. Ja, und es riecht so komisch. Aber wir haben keine Wahl. Ujui. Super gemacht, meine lieben Freundinnen und Freunde. Wir haben Karl und Carla vertrieben. Jetzt könnt ihr wieder ganz unbesorgt Früchte essen. Egal ob Mandarinen, Äpfel oder Bananen. Aber denkt daran, diese Kariesmonster können immer wieder zurückkommen. Deshalb ist es wichtig, eure Zähne zweimal am Tag zu putzen. Und dann seid ihr sicher und eure Zähne ganz sauber, weiß und ohne Löcher. So, jetzt seid ihr dran, liebe Kinder. Schnappt euch eure Zahnbürste und zeigt den Kariesmonstern, wer der Boss ist und dass sie in eurem Mund nichts zu suchen haben. Denkt daran, kleine Kreise vorne und hinten, oben und unten. Und so bleiben eure Zähne geschützt und sauber. Zusammen halten wir eure Zähne strahlend sauber. Bis zum nächsten Mal, liebe Freundinnen und Freunde. Hu, hu, hui, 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 tschi. Ole duli, duli, duli.